Da bin ich wieder. Ich habe gemerkt, bin nochmal durchgegangen und es geht genau auf. Ich muss da die Mauer gar nicht abreißen. Es geht einfach irgendwie genau auf jetzt wieder. Wahrscheinlich, weil ich genau den Sims rundum noch fertig gebaut habe und vorher gar nicht gecheckt habe, dass das ja dann noch eine Linie mehr wäre. Und ach, ich weiss doch nicht, was ich falsch überlegt habe. Auf jeden Fall geht's. Hä? Cool, gell? Also ich finde schon. Dann der Sims noch. Ich würde mal sagen, ich ziehe ihn mal rundum. Ob ich ihn noch ein bisschen breiter mache oder ob ich nur einen Balkon mache oder noch Holzdingers. Sorry, ich habe wieder so ein bisschen einen kratzigen Hals. Ob ich da... Ach, fuck. Entschuldigung. Gopferdeckeli. Ob ich da dann einfach so die Holzgeländer noch her tun oder B oder H oder H oder M. Ich weiss nicht. So. Aber eigentlich bin ich ja gekommen, um die Kisten herzustellen. Jetzt muss ich überlegen, was ist auch besser im ersten Stock? Ja, wahrscheinlich in EG ist besser. Ja. Triffi-Fackeln. Vielleicht muss ich noch ein bisschen Zielwasser trinken. Moment. Zielwasser ist fein. Oh, jetzt laggt es gerade. Wahrscheinlich hat gerade Fraps noch abgespeichert. Ist nur Eisen. Ich hab gedacht, es geht jetzt verdammt schnell. Jetzt habe ich keinen Cleanstone da. He? Aber egal, weil dann kann ich grad mal austesten, wie das ist mit meinem Portal. Ich weiss nämlich noch nicht genau, wo ich das soll hinstellen soll. Also, entweder da aufs Dach oder im Keller oder in ein spezielles Gebäude. Ich bevorzuge im Moment ein spezielles Extra-Gebäude, weil eben das wird eine grössere Burg. Nicht nur so eine Sisyphusburg. Das jetzt ist eben nur das Wohnhaus, gell? Und ich weiss noch nicht, wie ich den Wasserfall kann einbauen kann. Auf jeden Fall wird dann die Mauer wahrscheinlich etwa da verlaufen. Bis über, bis hinten dran. Knapp hinten dran geht sie dann wieder so über. Dort dann auch auf dieselbe Weise, ein bisschen über. Und wahrscheinlich nehme ich den gerade in meinen Garten rein. Und dann noch da die Mauer. Also ich werde einiges da noch müssen anbauen. Und trotzdem will ich den See unten dran haben. Also ich will mir nicht einfach einen anderen Platz suchen, wo ich mehr Platz habe, sondern ich finde die Location ganz geil. Und den See will ich auch. Ach, ist das schön. Ich bin gern im Nether. Aber als allererstes holen wir jetzt meinen Crab da oben. Aus dem anderen Häusli. Ja, das brauche ich eben. Sticks brauche ich im Moment nicht. Das brauche ich nicht, das brauche ich nicht, das brauche ich auch nicht. Dann tun wir mal ein bisschen rein da. Das brauche ich nicht. Fackel kann ich immer brauchen. Ja, ich muss so zu Schlag kommen. Nein, ach, bin ich ein Hoschi. Aha, ja klar, mit Faust geht's natürlich nicht. Ja, noch Schaufeln für das Zeug. Minecraft ist schon herrlich, he? Wie man da so seine Sachen muss zusammenstellen und suchen. Und ich habe mir jetzt nur gerade überlegt, eben, dass ich in die eine Welt gegangen, um den bestimmten Sand zu holen, um da in dieser Welt schneller vorwärts zu kommen. Für das brauche ich natürlich die Real, Anführungsstrich, Schlusszeichen. Für das brauche ich die... Yeah, Bäume gehen. Gibt's das? Ich kann mir Holz züchten da unten. Yeah. Holz, Holz, Holz. Ja. Ah, jetzt spinnt sogar mal die Leertaste, das habe ich ja gar nie gesehen. Yeah, so nice. Saplings habe ich noch. Ja, herrlich! Ich glaube nicht, wie herrlich ich das finde. Ihr könnt meine Gefühle gar nicht nachvollziehen. Echt nicht. So, was habe ich noch da? Das nehmen wir mal noch. Den Crap muss ich leider da lassen. Ausser. Nein, der da habe ich eben genau auch unten. Ach komm, ich laufe einfach zweimal. Hey, die Härte. Es wachsen Bäume da unten. So, und jetzt wieder mal ein bisschen Krieg anfangen da. Komm. Das Fleisch kann ich leider nicht mitnehmen. Und die werde ich wahrscheinlich auch eben drei breit machen und dann noch mit Geländer ein bisschen abstützen. So. Schön schauen. Irgendwie sieht es unförmig aus von weitem. He? Aber wenn man näher kommt, sollte es eigentlich sich wieder ausgleichen. Ja. Und jetzt gefällt mir eigentlich der Sims schon nicht mehr so gut. Vielleicht nehmen wir ihn dann wieder weg. Ich schaue mal noch. Und ich weiss, dass ich da noch nicht den richtigen Boden drin habe. Ich hätte es eigentlich sollen den zweiten Stock hochstellen, die Kiste. Ja, ich mach das jetzt halt auch. Mal ein Seichdreck. Egal, ich habe grad nichts anderes da. Nehme ich Holz, Kupferidli. So, da kommt noch ein bisschen spezieller Shit rein. Nein, das brauche ich eben. Ich will jetzt nicht zurück. Schwerter. Ja. So. Zwei Fackeln. Und jetzt hole ich halt den ganzen Crap wieder hoch. Auch wieder Überlegungsfehler, weil das muss ich dann sowieso auch wegnehmen. Hey, hey, hey. Das sieht schon geil aus. Gut. Ich bin natürlich ungestört von diesen Gassen. So, Baumaterial. Holz und Erde und Sand. Ja, lassen wir das durcheinander doch einfach mal sein. Sticks nehme ich auch zu Baumaterial, das lassen wir da. Schon. Gut. Ja, dann hole ich den letzten Crab noch. Das wäre schon alles. Jetzt, wenn ich halt eben Kohle mitgenommen hätte, dann könnte man da unten natürlich den Cleanstone machen, aber das habe ich wieder nicht. Ich habe so viel mitgenommen, aber an die Kohle habe ich einfach nicht gedacht. So, perfekt, geht's auf. Und jetzt ja, ich gang nochmal rauf, hol den Rest der Zeug und bin grad wieder da. Peace. So, ich seh grad, ich bin zurückgekommen und da haben sie so eine miese Party. Also das toleriere ich irgendwie einfach nicht. Nicht auf meinem Areal. Nein, auf keinen Fall. Das ist eine miese SL-Party. Und das gefällt mir wirklich nicht. Ja, es sieht wirklich besser aus so, oder? Wäre gerade wieder eine Frage an euch, was meint ihr? Ah, die Dreckssteuerung. Was meint ihr? Wie sieht es besser aus? So? Oder so? Ja, okay, ich muss euch eigentlich nicht fragen. Es ist doch klar, es sieht einfach aus wie so ein Geschwür an der Seite. Ah, ja. Aber ich lasse mich schon wieder aufhalten von so Sachen. Das mache ich dann auch. Das mache ich selber offscreen. Ich will euch nicht mit dem belasten. Ihr habt andere Sachen zu machen in dieser Zeit, als mir zuschauen, wenn ich so Crap aufräume. Das Holz brauche ich und ich stelle mir lieber so eins her, zum Raufkommen. Gut. So. Vorher habe ich noch einen Soul Sand bekommen. Also bekommen, bin ich ein bisschen von einem Ghast halt gejagt worden, oder? Normal. So. So. Genau, wieder 64. Ein bisschen Sand habe ich da noch. Noch ein paar mehr Fackeln. Gut, also was muss ich von da oben mitbringen, sicher? Noch andere Gleise. Das habe ich da unten genug. Cleanstone, Kohle. Ja, da gefällt's mir nicht. Da will ich's nicht. Wo will ich denn das? Da. Ach, egal. Auf jeden Fall machen wir da noch drei Öfen. Und so da. Und dann züchten wir halt eben die Bäume da und dann... Aha, ich muss zwar gar nicht rauf, hä? Nein, Leute, ich muss nicht rauf. Ich mache mir da jetzt einfach einen Baumgarten. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mehr da noch. Nein, nein, das langt, komm. Ja, ich weiss, ich habe gar nicht so viel Setzlinge. Aber ich tue nur mal vorsorgen. Nein, Fackel. Dann soll ich es oben drauf stellen. Ja, oben drauf sieht es besser aus, da sehe ich es auch von weitem. He? Ja, triff. Ja, ich baue stabil, weißt du? Mir kannst du nicht einfach das Zeug kaputt machen. Ja, ausser die Fackel willst du. Ja, Moment geschwind.